Sprint vom Linienrichter. Den haben wir jetzt auch ganz drauf. Haha. Super. Grüß euch Leute, servus. Hallo, grüß euch. Servus. Willkommen zum ersten offiziellen Wiener Stadion-Vlog-Video. Ihr könnt ja unten in der Videobeschreibung, habt ihr den Link auch zu unserem ersten Video, zu unserer Generalprobe zur Stadion- oder zur Bundesliga-Eröffnung, besser gesagt. Ja. Und jetzt sind wir gerade am Weg zum ersten Heimspiel der Wiener Austria. Heute geht's gegen Sturm, glaube ich. Sturm, ja. Ja, Sturm. Erstes Wiener Heimspiel. Vorgestern waren wir ja in Linz beim Auftakt LASK gegen Rapid. Wahnsinnsspiel. Hat's dir taugt? Ja, super Stimmung, war wirklich aufgeheizt. Aber jetzt schon die Rapid einen Sieg verdient gehabt, oder? Ja, verdient auf jeden Fall, wenn man es objektiv betrachtet. Glückliches 1:1 dann am Ende. Und ja, bin gespannt, was die Austria heute zusammenbringt. Ja, das wird schon. Wir haben euch ja einen kulinarischen Tipp pro Woche versprochen. Wo waren wir denn heute? Was haben wir gemacht? Was ganz, ganz was Feins. Selbst gemacht, wie ihr seht. Ja. So, kulinarische Verpflegung für heute. Spaghetti, so wie es die Oma macht. Mit einem kleinen Topping, weil wir sagen ja, wir können uns selbst verpflegen auch, gell? Es muss nicht immer irgendwo das nächstbeste Lokal sein. So. Schaut schon sehr gut aus, ja. Wir brauchen eine kleine Geheimzutat. Gute Bolognese. Gute Bolognese. Und du weißt, wir sagen nicht, was für Pulver das ist, aber für die Scharfesser unter euch ein absolutes Muss. Solltet ihr euch mal gönnen. Sag's euch, hey. Das ist ein indischer Ghost Pepper. 2007 noch die schärfste Chili der Welt. Mittlerweile nur mehr die sechst- oder siebtschärfste, aber top. Also gönnen wir uns jetzt mal, bevor es zum Match geht, ein bisschen was zum Essen. Wien Verteilerkreis, sind schon am Weg. Die ersten Austria-Fans, wie man sieht. Wir stehen jetzt noch bei der roten Ampel. Aber weit ist es nicht mehr. Gleich sind wir da. Ja. Ja. Direkt am Verteilerkreis. Super Sache, oder? Super. So, es geht weiter, aber meine Freunde, es geht weiter. Leute sind jetzt schon angeheizt, eine Stunde vor Anpfiff. Wie warm haben wir es heute? Wie ist das Wetter? Ja, so um die 25 Grad werden wir haben. Beide in Kurzheit, wie man sieht. Auch kurze Hosen. Ja, bei mir steht die Wampe ein bisschen drüber, aber alles gut. Alles gut. Ja. Alles gut, ja. Die Leute sind schon am Weg, wie gesagt. Bin gespannt. Was hat er denn da für uns? Leiwand, danke schön. Danke. Das Gummibärl ist mit für den Start. Na, da ist schon richtig gute Stimmung an mir. So soll's sein. Alles andere wäre Wahnsinn. Sorgen wir jetzt noch für die richtige Adjustierung. Ja, sicher. Ja. Wenn, dann gescheit, oder? Ja, ja. Halbe Sachen gibt's nicht. Genau, so ist es. Halbe Sachen gibt's bei uns nicht, Leute, wie auch jetzt nicht. Jetzt werden wir den Armi dabei begleiten, wie er sich seine Arbeitsausrüstung besorgt und seiner Leidenschaft, seiner heimlichen nachgeht. Ne? Auf geht's. Ja, ist schon eine Stunde vor Anpfiff was los. Super, so gehört sich das. So, wir sind schon da, wo wir hingehören. Im Austria Fanshop. Servus. Das war letztes Mal ein bisschen weniger voll, ne? So, wir brauchen ja jetzt nur dein Trikot im Endeffekt. Das holen wir uns von dort hinten. Wie man sieht, dahinter geht's. Amir, was für Größe brauchst? XL hängt ganz vorne. Sogar das Wiener Wappen eingestickt bei der Austria. Ja, also geile Sache. Probieren wir's einmal aus. Na, zieh's mal drüber einfach. XL sollte eh deins sein, oder? Normal, ja. Na dann, eine in die Montur. Passt, oder? Passt, oder? Kann man damit arbeiten? Kann man damit arbeiten, kann man lassen, ja. Na passt. Dann gehen wir ab zur Kasse, oder? Passt, ja. Ich hab das schon vorher angehabt. Okay, na passt. Machen wir das. Schau, jetzt fangt's schon zum Regnen auch an. Aber wenigstens bist du jetzt mal adjustiert. Zieh an das schiache Leiberl, bitte. Idiot. Sagt zu mir Idiot, verstehst? Easy. Da ist er schon, Army, unser Veilchen. Jetzt können wir gewinnen. Jetzt ist alles da. Glaubst du, gewinnt die Austria heute? Realistisch oder? Realistisch gesehen wird nicht viel drinnen sein bei den Invests, die die Sturm gemacht hat, meiner Meinung nach. Aber weißt du, ich hab auch gesagt, die Rapid gewinnt. Ich hab nur am Samstag die komplette Runde richtig beraten. Ne? Und jetzt mal den Weg rein ins Stadion. Generali Arena. Viel Polizei wie immer. Und wir hoffen auf ein gutes Match halt. Ja. Oder? Gibt's noch was zum Sagen? Ja, jetzt regent's ein bisschen. Wir gehen jetzt mal rein und wir sehen uns drinnen. Bis gleich. So, dann auf geht's, drin sind wir. Drin sind wir. Erstes Spiel der Saison, erstes Heimspiel von der Austria. Und es wird ein Regenspiel. Es hat zum Regnen angefangen. Schalten wir mal aufs Spiel um. Sturmsektor gut gefüllt schon. Das wird schon was. Super. Los geht's, Abpfiff. Saison für die Austria eröffnet. Ja, da hat der Manfred schon die erste Chance gehabt. 1:0 für Sturm. Trocken. Gazibegovic mit dem 1:0. Keiner attackiert, nur zugeschaut leider. Austria-Spieler diskutieren untereinander. Abseitstor, aber jetzt drauf gehabt. Fast das 2:0, Leute. Austria-Trainer Wimmer heute. Schaut halt nicht ganz gut aus, derweil nach 26 Minuten. Nervös, angespannt auf jeden Fall. Ein Sprint vom Linienrichter. Den haben wir jetzt auch ganz drauf. Haha. Das ist schon geil. Mit dem Regen und dem Sonnenschein zugleich, gell? Ja, der Regenbogen fehlt, aber den kriegen wir auch noch hin. Ja, vielleicht hat die Austria eine Regenbogenmaschine noch da, weißt du? Ja, das ist gesund. Ui, ui. Böses Foul. Den Fuß im Gesicht gehabt grad. Ich hab's nicht genau gesehen, aber wenn das jetzt wirklich mit Fuß im Gesicht war, wird's kritisch. Ja, es war schon der Fuß im Gesicht, glaub ich. Ich hab's auch nicht ganz drauf gehabt. Ja, der Schiri sagt einmal von Anfang nix. Ja, aber wen holen. Es kommt schon wer aufs Spielfeld. Ja, die müssen immer wen holen. Prüft, glaubst nicht? Ja, ja, prüft jetzt sicher. Ja, check, rote Karte haben wir schon. Ja, jetzt kann's kritisch werden. Ja, der geht schon zum. Schaut schwer rot aus. Keine rote Karte, schau. Ja, wie passt das zusammen? Ja, keine, es steht keine rote Karte Entscheidung, aber er geht zum Überprüfen raus. Check, rote Karte. Also er steht da. Oje, oje. Er gibt eine Gelbe, eine Gelbe und alles ist gut. Da steht keine rote Karte. Ja, das fragen wir uns ja auch, wie unser Nachbar grad, ne? Wahnsinn. Ja, VAR-Entscheidung wieder einmal fraglich. Ich hab's nicht gesehen. Eindeutig rot. Danke. Passt. Wir hören grad von Also. Okay. Alles retour. Unser Kollege, zwei Reihen unter uns, war grad so freundlich, sagt zu uns, eindeutig rote Karte, Fuß war im Gesicht. Hoffen wir, dass es nicht allzu schlimm wird für die Austria. Danke auf jeden Fall, Jungs. Hoffentlich. Ja, genau. Die Leute wollen wissen. Wow, fast 2:0 für Sturm. Jetzt wieder zum Wesentlichen. Sturm hat Ecke. Ich glaube, jetzt scheppert's. Ein angesagtes 2:0 vom Sascha, was soll ich da sagen, Bruder? Sagst du, 2:0 nach 37 Minuten? Schlechtester Start, also alles geht schief, was schief gehen kann, ist so, das ist Fußball. Abhaken, das Spiel mit Würde zu Ende spielen und auf die nächste Partie schauen und weitermachen, einfach weitermachen. Schauen, dass nicht mehr wird, ne? Das auch noch. So, wir befinden uns noch in der Halbzeit. Strömender Regen, wie man sieht. Vielleicht sieht man's so ein bissel besser. Naja, billige Handykamera halt. Mannschaften kommen grad wieder. Was sagst du, Amir? Bitteres Spiel, bitteres Spiel bis jetzt. Ah, es wird schon noch zweite Halbzeit. 2:2 geht's ja aus, oder? Ja, glauben muss man dran. Also wenn man nicht mehr glauben und hoffen kann, dann hat man eh nichts mehr verloren im Sport. Sagst du. Also dann wünschen wir uns eine gute zweite Halbzeit. Toi, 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 Austria Wien und ja, Es wird schon werden. Ah, ja. Wiener Stadion-Vlog, Leute. Aber wie groß der Tormann von Sturm ist, Wahnsinn, oder? Der Holländer sind die größten Menschen der Welt, das wusste ich nicht. Ja, muss man schon sagen, also die Fans nach wie vor da, unterstützen den Verein, aber die Sturmfans kommen gleich dagegen. Sind halt weit weniger, ne? Das muss man auch ehrlich sagen, aber ja, aber Sturmfans sind bekannt dafür, dass sie gute Stimmung machen. Das muss man ihnen schon lassen, aber ja, ja. Aber Austria-Fans bei dem Spielstand und so eine Stimmung. In Wien wirst du keine einzige Auswärtsfanpartie sehen, die das übertrumpft. Weder bei der Austria noch bei Rapid. Das wird's nicht geben. Das sind Boah. Fast das 3:0. Gute Chance von Sturm, aber gut geklärt von Früchtl. Naja, Sturm ist 11 gegen 10. Wenn die nicht drücken würden, was ist das dann? Sag das nicht. Austria zu zehnt, aber sie bemühen sich, sie wollen. Sie geben sich nicht auf. Und das ist schon mal wichtig. Ah. Ja, zwischen den Reihen passt's heute dabei absolut nicht. Kommt, schön. Austria zu zehnt. Was für eine Chance. Alle wieder da. Der Tormann ist größer um zwei Köpfe als alle anderen Spieler, Mann. Das ist urarg. Ja, hast du jetzt bei der Ecke gesehen, wie er rausgegangen ist? Ja, ist doch kein Scheiß, das muss wahr sein. Das ist auch verlassen. Wimmer spielt mit. Stark. Ja, 12, jetzt sind's wieder 11 gegen 11, ne? Abschluss! Verrückt. Was hab ich dir gesagt? Ding mitnehmen. Das dritte auch angesagt, ne? Ja, 3:0. Ja, sie sind zu zehnt. 60., ja. Jetzt war's das, ja. Ja, Hafengruber. Schön ausgespielt. Die haben alle drei Tore waren Ecken, glaube ich, oder? Na, zwei. Zwei davon, ja. Zweites, drittes waren Ecken, ja. Strafstoß. Strafstoß. Strafstoß für Sturm. Na, was? Ja, ist ein Wahnsinn. Ich kann gar nicht mehr reden, ja, es ist ein Wahnsinn. Geil, ich hab's aber nicht gesehen, aber dürfte Strafstoß gecheckt sein, ja. Es war am Eck die Situation, die er jetzt prüfen wird, schätze ich. Schauen wir mal. Geh mal am Schiri drauf. Links ein bisschen. Siehst du ihn? Links unten im Eck hast du ihn stehen. Und wie ist die Entscheidung? Was sagt er? Gibt's jetzt bald einen Check, Arschloch, auch? Ist ja unfassbar. Ja, jetzt wird's brisanter und brisanter. Jetzt kommen die Emotionen auch noch dazu. Emotionale Anspannung musst du bedenken, das ist eh klar. Aber die Fans machen immer Stimmung, das ist gut. Ja, Wiener Fans, Mann, Wiener Fans, ich sag's dir, Wiener Stadion-Vlog für Wiener Fans. Leute, das Spiel ist vorbei. Tja. Wir sind gerade aus dem Stadion raus. Was ist das Resümee? Ja, ärgerlich. Die rote Karte hat der Austria überhaupt nix gebracht, ja. Wie das Foul war total unnötig, hohes Bein. Und ja, so haben sie halt 3:0 verloren. Erstes Heimspiel vom Wiener Stadionvlog mit einer Niederlage gestartet. War fast zu erwarten, muss man ehrlich sagen. Also bei mir, als objektiver Zuschauer in dem Spiel, muss ich da ganz ehrlich sagen, war nicht mehr drin. Also Sturm hat eingekauft, Sturm hat einen 3-Millionen-Stürmer jetzt besorgt, der als der nächste Lewandowski gelten soll in Polen angeblich. Schauen wir, was er noch bringt. Ja, realistisch war nicht viel mehr drinnen. Sturm war wirklich tausendmal besser. Das stimmt, deutlich besser. Aber ja, Luft nach oben auf jeden Fall. Kann nur besser werden. Also man kann, wenn man es positiv sehen möchte, muss man sagen, nach vorne schauen. Nehmt einfach mit, Wiener Stadionvlog. Lasst ein Like da, abonniert den Kanal und wir freuen uns. Kanal, Alter. Galierzen, schau, da haben wir schon. Ja, und jawohl. Video liken natürlich. Ja, natürlich. Video liken natürlich. Ihr sagt es. Wiener Stadionvlog nächste Woche. Anderes Szenario. Da sind wir in Hütteldorf. Rapid gegen Altach nächste Woche. Und wir freuen uns auf euch. Passt, macht es gut. Macht es gut, bis dahin. Passt, ciao.